Der Wein prickelt im Glas, ein Sternwein, wie man früher gesagt hat. Die Aromen sind sehr blumig und frisch, Limetten, Zitronen und Crepefrüh dominieren. Dazu kommt ein Hauch Butterbirne, der übergeht in Noten von nassen Stein und sogar etwas Grafit, das wir von Bleistift kennen. Die Zitrusaromen zeigen sich im Gaumen mit einer knackigen Säure. Der Wein hat Kraft und Feuer, das zeigt sich in der mineralischen Note und im pfeffrigen Abgang. Für mich ein exzellenter Schassler mit einem grossen Potenzial.